So, habe die Ehre, weiter geht's. Wir sind auf dem Weg zum ersten Tempel, glaub ich. Ich hab's. So, und wir müssen da net entlang, sondern da umme. Wir müssen mal net schwimmen, aber erst möcht ich da noch was nachschauen. War nix. Weil da gibt's auch noch irgendwas zu finden. Ich hab's. Ich hab's. Aber net da. Gut, jetzt da hinten. Ich hab's. Ich hab's. Ja, wo kommen denn die alle her? Da haben wir Schatten Level 5. So weit sind wir noch nicht. Da ist nix. Da sind wir gekommen. Da müssen wir später nochmal schauen, weil wir ein Artefakt kriegen, wo wir die Blutfälle hochklettern können. So, war da wieder so ein Fisch? Egal, da planschen wir jetzt mal um. In die Richtung. So, da sind wir jetzt. Im ersten Tempel. Und da sind die Schwestern des Blutes. Die jetzt noch schlafen. Aber nimmer lang. Die Schwestern erwachen. Ich hab's. Ich hab's. So, die haben wir noch relativ leicht geschafft. Un da kemmen aber noch mehrer von dene. Un jetzt müssen mer do auf irgendwo. Ach, da is schon wieder eine. Da is die nächste Treppen. Die Schwestern erwachen. So, das war's mit der Schwester. Un jetzt renne mer da mi. Ach, da kenne mer noch net rein. Dann gehn mer Waren mer da schon drin? Ja, da waren mer. Aber daneben net. So, da fangen mer am besten unten an. Das war da. So, die Damen schlafen noch. Ja. So, da oben is der Schalter. Da schauen mer jetzt mal uff. Speichern einmal, weil jetzt kemmen die Schwestern gleich. Die Schwestern erwachen. Wo? die? Ah, da is. Noch ene, oder war's das? Ich hab's. Da geht's aussi. Gehn ma. Ich hab's. Als nächstes geht's da eina. Oh. Wachen die auf, wenn ich's beschieß? Anscheinend net. Ich hab's. Ich hab's. So, marschieren ma mal uafi. So, jetzt. Ich hab's. Da is aa noch ene. Ich hab's. Die werren jetzt alle glei auf emol kommen. Wenn ma den Schalter betätigen. Die Schwestern erwachen. Oh, oh, oh. Ich hab's. Ich hab's. So. Ich hab's. Die haben ma jetzt in die ewigen Jagdgründe geschickt. Jetzt brauchen ma noch einen Schalter. Den haben ma nämlich da drin. Do hammer des schun widder so e Schwester. Do aa.